Was ist mit ihr? Nein! Sehr gut. Dein Hass hat dich mächtig gemacht. Und jetzt erfülle dein Schicksal. Nimm deines Vaters Platz. Ja, deines Vaters Platz an meiner Seite. Niemals. Ich werde nie zur dunklen Seite gehören. Ihr habt versagt, Hoheit. Ich bin ein Jedi. Genau wie mein Vater vor mir. Ganz wie du willst, Jedi. Wenn du dich nicht bekehren lässt, werde ich dich vernichten. Du junger Nacht. Erst jetzt, da dein Ende naht, hast du die Dinge erkannt. Mit deinem Arm weh gehen können, bist du weder mir noch der dunklen Weite der Macht gewachsen. Du bezahlst jetzt den Preis für dein uneinsichtiges Verhalten. Bedauerlicherweise habt ihr sie wohl in eurem Zorn getötet. Jetzt, junger Skywalker, wirst du sterben. Jeder, ich habe mich verdammt. ose Horn Everton. Du, was dir ausgewählt bist. Ich hiele sogar das die Steici verlischst. Und nicht, dass du dich hineinsprfest. Anik! Geh mir! Geh mir! Untertitelung des ZDF, 2020